Hobbliri, Leit. Es geht weiter beim bayerischen Himmeltrond. Un wir stehen do irgendwo in der Pampa. Am Lagerfeuer. Der Rainer, bist du do? Do is. Nimmer gut. Überspringt mich. Pass auf. Do haben se e Pferdl do schlungen. Un wenn ich mich recht erinnere, dann wollte mer wieder zum Mercer Frey, kann des sei? Die dürfte do stehen. Der gute Mo. Schon, gell? Gut, dass ihr endlich kommt. Ich habe die Ruinen erkundet. Ich bin mir sicher, dass Karlia noch da drinnen ist. Hast du gesehen? Nein, ich habe ihr Pferd gefunden. Keine Angst, ich habe mich darum gekümmert. Auf dem wird sie nicht mehr fliehen können. Dann mal los. Ich will sie da drin überwältigen, solange sie noch abgelenkt ist. Ihr geht vor. Die Führung übernehmen. Ja gut, wer sonst? Bleibt konzentriert und haltet eure Augen offen. Karlia ist tödlich wie eine Klinge. Und wir können nichts weniger gebrauchen, als dass ihr in eine Falle tappt und sie damit über unser Hiersein informiert. Ich habe seit langem eine Vereinbarung mit der Dunklen Bruderschaft. Wenn jemand in der Gilde beseitigt werden muss, erledigen wir das selbst. Wir sind beide der Meinung, dass es am besten ist, solche Dinge intern zu erledigen. Karlia. Das reicht jetzt mit dem unnötigen Geplapper. Wir müssen los. Mir wurde immer gesagt, ich solle Ruinen wie dieser aus dem Weg gehen. Serana is en Kopf größer als der, oder wie? Oder täuscht des? Des der Boden? Des is en Zwerg. Oder eindeutig. Sicher größer, schön. Mercer Frey? Peinlich. Pass auf, wir erledigen jetzt Karlia. Die ist tödlich wie eine Klinge, hat er gesagt. Aber e bayerischer Kater wie ich, der ist noch viel tödlicher. Wo geht denn do rein? Und drum? Aha. Bumm, einer do. Do is gemütlicher. Ja, do is er zu. Do is nochmal Mercer Frey. Und nun geh. Man sagt, dass es manchmal unmöglich ist, in diese uralten Nord-Grabhügel einzubrechen. Diese hier sieht nicht besonders schwierig aus. Also, er kann des. Eigentlich ganz einfach. Ich weiß nicht, was an diesen Schlössern so schwierig sein soll. Man muss nur wissen, wie es geht. Und natürlich verdammt geschickt sein. Mercer, Quatsch net, mach auf. Das sollte reichen. Nach euch. Tritt ein, bring den Tod herein. Finde Karlia. Pass auf. Schleichfahrt. Wie immer mit Pfeil und Bogen. Ah, der Gestank hier drin. Dieser Ort riecht nach Tod. Seid wachsam. Der Gestank der Toten. Diese Hermin. Die waschen sich aber auch nicht. Ich wollt grad sagen, wahrscheinlich tauchen sie wieder auf. Die alten Nord. Diese Penner. Wart einmal. E Geldbeutel. Mercer Frey? Muss warten. Geldbeutel brauch ich. Um jeden Preis. Ohne Geldbeutel kann ich nicht leben. Du geh raus do. Kuscheln darf mer nicht. Die bebänderte Eisenrüstung. Eine schwere Rüstung, oder? Hallihallo. Der Zombie ist da. Wer ist da? Ja, doch. Da ist doch was in der Nähe. Draugr. Mercer, hau zu. Ich habe sie wohl verscheucht. Du, sag mal, Serana, wie du? Diese Vampire immer, die Trödeln. Zieht an der Kette dort drüben und passt auf die Stacheln auf. Sieht aus, als hätte Kalir alle Fallen scharf gemacht. Stacheln? Bei die do. Alter, wo is der Auslöser? Die Geisel? Wenn ich do dra zieh, dann haut mer das Ding auf die Nosen, oder? Do is immer mehr so, Frankie, du vor. Dieser Depp. Speicher mal. Wahrscheinlich bin ich gleich tot. Trottel. Hab's ja gesagt. So, der da vorn, der lebt bestimmt. Den hab ich gerochen. Meine Kotznasen. So is nix. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Oh. Mörser, reiß zusammen. Ja, mein Schild scharf. Mörser, kannst du das? Bitte, geh weg da. Die geweihte Draugr-Kriegsaxt. Kann ich die behalten? Die Eisentür. Eine Falle, die nach hinten losgeht. Die hab ich gesehen. Meistens steig ich rein. Die Tür da drum, ha? Ruheloser Draugr, geh einfach da. Warte mal. Wir könnten ein bisschen Blocken üben. Wenn er mich noch nicht losst. Geh weg da. So endet die Lektion. Euer Blut wird meine. Der bullige Draugr. Der schon mal mit mir. Das war kein Kampf, das war eine Hinrichtung. Was haben wir mehr so? Was hast du für Waffen? Es geht also los. Donnert's. Todesfürst. Moment, was Messer da? Weiter mal. Mir das viel zu einfach. Mehr sind Waffen von hinten. Ich habe Hunderte von euresgleichen getötet. Da vorne sind noch zwei. Ebenerzpfeil, jawohl. Der Ebenerzbogen 40. Hab nie für en Bogen gehabt. Dreiwindbogen. Questobjekt. Scheiße. Der C4. Wobei, der ist schwer, oder? 16. Geht mein Geschmack. Alter, der da drum. Vermutlich möcht er was. So, oder? Ja, da ist doch was in der Nähe. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Geht mir aus dem Weg! So, 11 Goldmünzen. Wie schaut's aus mit den Moneten? 9200. Aha, eh doch. Will ich vorstellen. Ich habe sie wohl verscheucht. Der bullige Draugr, der kommt freiwillig, oder? Ja, von da. Da ist doch was in der Nähe. Der ballige Penner. Oh, sorry, Mercer. Komm mal bitte nicht bei Sinnen. Ja, wo ist der, wo vor der Linse steht? Ich habe Hunderte. Ihr habt gerade eure eigene Inschrift verfasst. Der her. Schieße. Ich werde auf eure Leiche spucken. Er spuckt auf die Leiche. Nein. Ihr seid ein Dieb. Mit dir. Den hau ich die Hucke voll. Getötet. Knochenglocken. Schlau. Die sollen sicher die Draugr aufwecken. Drei Diebe. Er war so unbekannt. Dann lese ich es ja nicht. Rein. Do sin mer Mörser. Wir müssen da hinten. Thalia, oh, die lieber gut. Wer ist da? Mörser, geh mal viere. Todesfürst. Grausamer. Pass auf. Meister der Rose. Der wird mitspielen. Mörser, mach dich schlapp. Und der Meister der Rose. Ich habe Hunderte von euch. So, Mörser. Mach ein bissel Pause. Der misst noch. Ja, Todesfürst, wie schaut denn aus? Wenn du behauptest, du kommst nicht raus, ja? Ich werde auf eure Leiche spucken. Magic, nein, warte mal. Wir saufen. Und zwar saufen wir wie das letzte Loch. Mehr Schaden absorbieren. Mach mal. Etwas Gift, hau mal rein. Zerstörungszauber. Scheiße, hier muss man besser macht. Schaut nix aus. Hallöchen. Mutter, geh mir her, du. Die Musik. Und die geht nicht immer. Alter, der Todesfürst ist da drin, die dumme Sau. Hol mich hier noch. Wer ist schon Auto? Das kommt wieder her. Die Ratten des Hauses. Ja, geht doch wohl, ja. Die Draugr Geisel. Mehr habt ihr nicht drauf? Euer Leben gehört Geisel. Mir. Gibt Siege. Für jedermann. Das war kein Kampf, das war eine Hinrichtung. Wenn wir den Todesfürst erschlagen, nicht, oder? Den hab ich gerade ein bisschen ausgesperrt. Freunde, da mach ich jetzt was. Da ist das Schiff halt schön. Das ist aber ein Messer. Hat dich das schon mal erinnert? Ein Schiffsmodell. Jetzt, wenn ich's wegtu, dann mann ich, brennt's. Sin mer do richtig dra? Der Mörser. Is der warm geworden? Bissje, oder? Un das Schiffsmodell braucht der Delvin, tatsächlich. Bumm, do mann ich, schaut's gut aus. Kalia war schon immer ein geschicktes Die Schneeschleier-Zuflucht. Es muss ein Bei uns, Serana? Leg du. Euer Tod wird mein Triumph sein. Geh mal hier draußen. Ich hab keinen Bock auf die Toten. So, eingedroschen. Er fuchtelt da rum. Ihr seid ein Todeswürze, oh Gott. Oh, kommt da noch ein zweiter. Oh, sorry. War der Meister der Rose. Also, wenn du mich fragst, brauch ich Trinkpause. Meine Ausdauer. Rein damit. Heilung brauch ich gar net. Was ist los? Bisschen Verstärkung, hä? Euer Kopf gehört mir. Mit mir legt man sich nicht an. Mörser kommt er noch. Da ist schon wieder Mörser. Der Zwerg schon. Der letzte der Dwemer, würd ich sagen. Sie ist größer. Was hat die getäuscht? Ist da jemand? Ihr habt gerade eure eigene Grabinschrift. Todeswürze, oh Gott, nur einer. Leute. Da sieht's aus. Plopp. Wär möglich. Mörser. Nicht dabei. Vorbei, wie grässlich. So, dann brauchen wir jetzt Heilung. Ein Schluck geht schon. Warte mal. Etwas Gift geht auch, damit es weiterkommt. Skoma. Ohne Gift. Was ist da los? Gift widerstanden. Ja. Also, wir haben eigentlich 10 Feinde. Freunde, mir holt's nei. Da hat der Spaß ein Ende. Guck mal, der Biest, der flinke Fitzen. Und der ist hoch. Nicht so wirklich, ja? Warte, wie schaut aus? Kommt er noch? Ja, das ist jetzt sehr listig, ja? Anders enden. Oida. So, nochmal das Wurzkistel. 13 Münzen. Kalia, der is kemma. Mit einer Druckplatte. Pump aus auf. Da fliegen die Pfeile raus. Wir sind auf dem richtigen Weg. Hier ist sie auch vorbeigekommen. Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Oh Gott. Wo ist der Kasperl? Wie enttäuschend. Ich glaub, da unten haben die Todesschürzen produziert. Die Tür da vorn. Perfekt für einen Hinterhalt geeignet. Seid bereit. Ein Hinterhalt. Hier unten. Was war das? Drachenpriester? Euer armseliger Versuch, euch zu verstecken, ist eine Beleidigung. Wobei, wenn ich zumache, dann geht nicht vorwärts. Warte mal, lang dazu. Weiter mal. Und wir kriegen nicht so rum. Gehört mir. Schweinische Drachenpriester. Schlung mal wieder. Aber der steckt weg. Da ist er, oder? Ja, so. Auf den Drachenpriester. Letztes Stündchen habt ihr. Die Feindgriff. Zumindest hat er klar gehabt. Ein Spruch, ja, du ja. Der Spruch des Drachenpriesters. Waffe entwaffnen. Ein Stein. Kupferdiadem mit Mondstein. Wobei, geht noch. Ja, und? Weiter, da bin ich immer. Da, Mann, geht's weiter. Fräulein Kalia. Die ist luder. Hat sich versteckt. Wahrscheinlich aus gutem Grund. Mein Begleiter kann mir nicht folgen, warum nicht? Mercer Frey? Ah, eine der berüchtigten Rätseltüren der Nord. Oh, du die Klaue dabei? Nee. Gibt's ja nicht. Ohne die passende goldene Klaue sind sie normalerweise unmöglich zu öffnen. Aber? Und da ich mir sicher bin, dass Kalia die schon beseitigt hat, sind wir auf uns allein gestellt. Zum Glück haben diese Türen eine Schwäche, die man nur kennen muss. Eigentlich ganz einfach. Karlia ist ganz in der Nähe, da bin ich mir sicher. Ach so, er kennt sich aus. Wir sollten weitergehen. Ja, die meinen, wir kemmen nicht weiter wegen der Klaue, die wir nicht gehabt hätten.